Was passiert, wenn ich eine amerikanische LLC habe und ich bekomme eine Abmahnung? Kann ich die in die Tonne treten? Muss ich das ernst nehmen? Mit dieser interessanten Frage wollen wir uns einmal in diesem Video näher auseinandersetzen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Wir veranstalten regelmäßig in Edinburgh in Schottland unsere Braveheart LLC Masterclass. Warum Braveheart? William Wallace, er war ja ein wichtiger schottischer Freiheitskämpfer und so steht auch heute letztlich die LLC für uns als Werkzeug des Freiheitskampfes, als Werkzeug zur Steuerfreiheit, als Werkzeug zur wirtschaftlichen Freiheit. In diesem Seminar zeigen wir dir alles, was du wissen musst, um eine LLC rechtssicher zu betreiben. Wir haben viele Mandanten, die heute eine LLC haben. Wir sprechen über steuerliche Themen, wir sprechen über Kontoeröffnung. Ich werde live dort eine LLC gründen, vor deinen Augen. Für diese LLC eine Steuernummer beantragen, Konten eröffnen. Und natürlich, wir werden alle wichtigen Dinge besprechen, die du wissen musst. Zum Beispiel erweiterte beschränkte Steuerpflicht, Wegzugsteuer, wenn du aus Deutschland wegziehst, Entstrickungsbesteuerung, was du mit der LLC machen kannst, wie sie deine Privatsphäre schützt, wie du dich vor Abmahnung schützen kannst, etc. pp. Und das Beste ist, jeder Teilnehmer bekommt von uns eine LLC geschenkt, inklusive ein Jahr Betreuung im Wert von 2.500 US-Dollar. Also wenn du dich gerade damit befasst, auszuwandern und vielleicht eine LLC gründen willst, dann ist dieses Seminar sicherlich genau das Richtige für dich. Alle weiteren Details auf unserer Webseite. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Nun aber zurück zum Thema. Klaus hat uns geschrieben und Klaus hat gesagt, dass er eine amerikanische LLC betreibt. Er hat mit dieser LLC ein bisschen Marketing gemacht, Kaltakquise, wie er beschreibt. Einige der Empfänger dieser E-Mails fanden das nicht so toll und er hat dann ein paar Abmahnungen bekommen an den Registered Agent, also an den Registersitz dieser LLC. Und er fragt sich nun, was muss ich tun? Was muss ich tun mit diesen Abmahnungen? Kann ich die in die Tonne treten? Kann ich die einfach ignorieren? Oder bin ich gezwungen zu handeln? Zunächst mal, Klaus, vielen Dank für deine Zusendung. Das ist sehr interessant und ich möchte auch alle anderen, die jetzt zuschauen oder zuhören, hier gerne ermutigen, uns eure Zuschriften zu schicken. Fast alle Videos auf diesem Kanal sind zurückzuführen auf Input, den wir aus unserer Community erhalten und natürlich auch aus den Beratungsgesprächen. Wenn du möchtest, dass wir ein Thema hier besprechen, dann geh zu unserer Webseite perspektiveausland.com. Dort findest du in der Fußzeile eine E-Mail-Adresse oder auch einen Link, wo du ein Formular ausfüllen kannst. Lass uns wissen, welche Fragen du hast, welche Themen dich interessieren und wenn es etwas ist, das für alle interessant ist, so wie dieses Thema, dann werden wir natürlich gerne dazu ein Video machen. Also danke nochmals, Klaus. Ich beantworte gerne deine Frage nun wie folgt. Also zunächst mal müssen wir wissen, was ist eigentlich überhaupt eine Abmahnung? Eine Abmahnung ist ja kein gerichtliches Schreiben. Sie hat auch keinen gerichtlichen Charakter. Sie ist etwas sehr Deutsches. Man kennt die Abmahnung in anderen Ländern nicht. Sie dient letztlich dazu, Streitigkeiten außergerichtlich beizulegen. Es gibt keinen Gerichtsbeschluss und das ist eben genau der Punkt. Ein Anwalt kann ohne Gerichtsbeschluss ein solches Schreiben dann an jemanden versenden, auch ohne amtliche Verfügung und diese Person auffordern, ein bestimmtes Verhalten einzustellen, eine Unterlassungserklärung abzugeben und natürlich dann auch die entsprechenden Anwaltskosten zu übernehmen. Wir haben ja in Deutschland eine ganz krasse Abmahnkultur, man kann schon sagen, eine ganz krasse Abmahnindustrie. Sehr nervig für viele unserer Mandanten, muss man ganz klar sagen. Und viele gründen tatsächlich auch eine amerikanische LLC oder eine andere ausländische Rechtsform, um sich genau von der Abmahnmafia zu schützen. Das amerikanische Recht kennt keine Abmahnung. Im amerikanischen Recht gibt es zwei relevante Formen von Schreiben, nämlich einmal ein Cease and Desist Letter, also das ist ein formloses Schreiben, das hat keinerlei rechtliche Bindungskraft. Und dann gibt es eine gerichtliche Verfügung, man nennt das eine Injunction. Diese wird von einem Gericht ausgesprochen und die ist natürlich dann auch rechtswirksam. Eine Abmahnung aus Deutschland, die fällt nun unter die erste Kategorie, also im Grunde genommen muss man das als Cease and Desist Letter verstehen. Nichts anderes als ein Brief. Sie verpflichtet niemanden in den Vereinigten Staaten zu irgendetwas. Es ist nicht möglich, über eine Abmahnung rechtlich irgendetwas in den USA durchzusetzen. So, jetzt muss man natürlich sagen, dass es hier eine Einschränkung gibt. Wenn natürlich du eine LLC von Deutschland aus betreibst und das ist bekannt, dass du in Deutschland bist, dass hier der deutsche Markt angesprochen wird, dass du Vermögenswerte in Deutschland hast, dass du eine Niederlassung in Deutschland hast, dass du ein Konto in Deutschland hast, dann kann natürlich außerhalb des amerikanischen Rechts, nämlich über das deutsche Recht,
über die Abmahnung dann möglicherweise gegen dich oder die LLC in Deutschland vorgegangen werden. Aber wenn das nicht der Fall ist, dann ist im Grunde genommen die Abmahnung komplett wirkungslos. Jetzt gehen wir aber mal noch einen Schritt weiter. Jetzt nehmen wir einmal an, die LLC hat sich jetzt tatsächlich rechtswidrig verhalten und es gibt jetzt ein deutsches Gerichtsurteil. Ich rede jetzt von Zivilrecht. Sagen wir mal, es gibt jetzt einen Haftungsfall und ein deutsches Gericht befindet, dass diese LLC nun haften muss für irgendetwas. Es gibt kein Vollstreckungsabkommen zwischen Deutschland und der USA, wie es das ja durchaus mit anderen Ländern gibt. Ich kann also nicht einfach so ohne weiteres ein deutsches Gerichtsurteil in den USA anerkennen lassen und dieses dann auch in den USA durchsetzen. Das geht nicht. Das Ganze entscheidet sich dann auf Bundesstaatsebene. Jeder Bundesstaat in den USA kann selbst entscheiden, ob er ein deutsches Gerichtsurteil anerkennt. Die Chancen meiner Meinung nach stehen dafür ziemlich schlecht. Das Wichtigste ist natürlich, was man verstehen muss, wenn man das machen will, dann hat man ganz horrende Anwaltskosten in den USA. Dann kann man locker von mindestens 10.000 bis 20.000 Dollar ausgehen, die man überhaupt zahlen muss, damit der Anwalt überhaupt diesen Fall übernimmt. Ja, also das ist einfach mal nur ein Minimal-Retainer, damit der Anwalt überhaupt anfängt, den Bleistift zu heben und zu arbeiten. Damit hat man noch nichts wirklich nun vor Gericht erreicht in den USA. Das heißt also, wenn jetzt dir irgendjemand drohen würde, ich gehe mit Anwalt in den USA gegen die LLC vor, möglicherweise ginge das, aber das mit ganz erheblichen Kosten verbunden. Also eine Abmahnung ist hier absolut wirkungslos und auch eine Abmahnung allein würde natürlich keinesfalls hier von einem amerikanischen Gericht auf Bundesstaatsebene in irgendeiner Weise anerkannt werden. Das Gleiche gilt übrigens auch für eine einstweilige Verfügung. Ja, das ist auch nicht in den USA durchsetzbar. So, jetzt muss man sich natürlich fragen, warum solche Anwälte dennoch eine Abmahnung schicken. Warum hat Klaus nun dennoch eine Abmahnung erhalten? Das Ganze ist relativ einfach. Die Anwälte schreiben den Brief einfach trotzdem. Es kostet sie ja nicht besonders viel und hoffen einfach, dass der Empfänger der Dumme ist und dann darauf eingeht und vielleicht sogar bezahlt. Auch ist sicherlich Unwissenheit hier durchaus ein Thema. Die deutschen Abmahnanwälte sind ja nicht vertraut mit dem amerikanischen Recht. Das heißt, sie sagen, okay, ich schicke es jetzt einfach mal, schaden kann es nicht. Vielleicht bringt es irgendwas, vielleicht ist irgendeiner so dumm und bezahlt dann. Jetzt kommt natürlich dann die Frage, wie reagierst du auf eine solche Abmahnung? Also ich habe ja schon gesagt, der einfachste Weg ist, das Ganze in die Tonne zu treten und einfach gar nichts zu machen. Das würde ich dir empfehlen. Ja? Mach überhaupt nichts. Wenn du etwas machen wolltest, wobei, wie gesagt, ich weiß nicht, warum du das machen wolltest, aber wenn du das machen wolltest, kannst du natürlich ein Schreiben an den Anwalt schicken und ihm zum Beispiel sagen, dass die Gesellschaft nur in den Vereinigten Staaten registriert ist und keine Vermögenswerte in Deutschland hat und somit die Ansprüche, die dieser Anwalt geltend macht, keinerlei Rechtswirkung haben. Das ist so ein bisschen dem Anwalt den Mittelfinger zeigen auf höfliche Art und Weise. Könnte man machen. Ich wüsste nicht, warum du es machen solltest. Am besten die Füße stillhalten und gar nichts machen. Übrigens noch ein anderer wichtiger Punkt ist, viele Anwälte schreiben ja letztlich Abmahnungen und begründen die mit angeblichen DSGVO-Verstößen und auch das muss man natürlich sagen, die DSGVO ist kein globales Gesetz. Sie findet auf außereuropäische Unternehmen nur dann Anwendung, wenn diese gezielt Waren oder Dienstleistungen an EU-Bürger anbieten oder Verhalten von Personen in der EU beobachten, also Tracking, Cookies etc. pp. Ein einfacher Newsletter oder eine einmalige Kontaktaufnahme genügt meistens nicht, damit dies zum Problem werden würde. Und selbst wenn der Anwalt das anders sieht und er das in Deutschland einklagt, heißt das noch lange nicht, dass er dann irgendwas in den USA ausrichten könnte. Ich denke, die Chancen sind extrem gering, dass es hier eine Chance gäbe. Und selbst wenn es eine Chance gibt, sind die Kosten auch wiederum so horrend, dass die meisten es natürlich gar nicht erst anstrengen würden. Also daher, das zeigt wieder mal, die LLC ist natürlich als Werkzeug sehr sicher, um dich vor der Abmahnmafia zu schützen. Die LLC ist extrem anonym. Dort wird nirgendwo veröffentlicht, wenn du den richtigen Bundesstaat wählst, wer hinter dieser LLC steht. Selbst der Bundesstaat weiß gar nicht, wer hinter der LLC steht. Das weiß nur derjenige, der Anwalt oder Dienstleister, der diese LLC gründet. Du kannst dich also optimal letztlich mit der LLC schützen, deine Privatsphäre, dein Vermögen und diese Abmahnanwälte ganz schön ärgern. Das muss man ganz klar sagen. Deswegen verwenden natürlich viele Mandanten auch eine LLC, zum Teil auch einfach als Impressumsgesellschaft. Ob das dann aus deutscher Sicht rechtskonform ist oder nicht, das musst du am besten mit deinem deutschen Anwalt besprechen.
aber aus amerikanischer Sicht kannst du das ganze Thema sehr gelassen sehen. Also, wenn auch du dich mit dem Thema LLC auseinandersetzt, du möglicherweise auswandern möchtest, um die LLC dann steuerfrei zu verwenden, das geht natürlich nicht, wenn du weiter in Deutschland wohnst, ganz klar, dann würde ich mich freuen, dich bei unserem Braveheart-Seminar in Edinburgh zu begrüßen. Link dazu in der Beschreibung dieses Videos. Ansonsten natürlich gerne auch ein Beratungsgespräch. Ich wohne seit 2008 in den USA. Unser Office in den USA ist in Austin, Texas und wir betreuen sehr viele deutschsprachige Mandanten mit Firmengründung, steuerlicher Betreuung etc. in den USA. Auch wenn du in die USA auswandern möchtest, sind wir hier gerne dein Ansprechpartner. Auch dieses Thema übrigens besprechen wir in unserem Braveheart-Seminar, wie du diese LLC dann verwenden kannst, um damit in die USA auszuwandern. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.